Schlecht gealterte Deutsch-Rablines Vol. 5 Oh, Digga So, sondern lediglich schlecht machen Die sind nicht schlecht, was siehst du? Doch, die sind schon schlecht Vergess die alte Zeit, es wird nie wieder so sein Ooooooh, Digga Irgendwas mit Capio, die allererste 1 Langsam wird es Zeit für meine allererste 1 Das ist mies, Digga Ja, Bratan, kein Problem Bratan, kein Problem Und dann sind die auf 2 oder 3 3 3 Oder 3, verstehst du? Schade, leider nicht geklappt Sollte der gesagt, wo Capio richtig viele Einsen geholt Naja Nee, nee, nee 20, 19 hat er glaube ich viele geholt Ja, der hat einfach eine Zeit lang gehabt, da hat er echt viel geholt Naja, da hat er rasiert Und der hat jetzt diese Line, da ist er nicht auf 1 gegangen Und Apache hatte auch die Line, kennt ihr die? Die Line kommt ja auch, Chi Na, guck mal Was für Shisha Ich brauche nur Kuhiba Naja 4 Jahre später Tabak rausbringen und auch Shisha rauchen Ich glaube auch im Interviews, Digga Immer Wir Rapper, wir alle Wir sind alle Opfer Wir sind alle Opfer Geil, das kenn ich gar nicht Wir sind alle Opfer Nur ein Ohnmann kann mit Gelb in den Klaps rumschmeißen Sich mit Belved der Flaschen zeigen Bitch, ich will die Weltherrschaft an mich reißen Ich empfinde heute für das Rap-Game Trauer Irgendwelche Schwuchteln machen Champagne-Shower Naja Ja, man kann leider seine Rap-Texte nicht irgendwie verändern Ich verstehe nicht warum er immer noch nicht sein Gesicht zeigt Also komplett Aber immer noch so ein Geheimnis draus Voll cringe finde ich das, ich schwöre Keine Ahnung Voll cringe oder nicht, Jungs? Hä? Ich distanzier mich von diesem Mann Ich distanzier mich von diesem Mann Ich distanzier mich von diesem Mann Okay, vielleicht englische Hashtags Zensierte Rap-Tracks gibt's nie wieder Gibt's einen? Hast du einen im Kopf? Ich weiß jetzt nicht, nee Ich weiß, ich weiß echt nicht, oder? Läuft er zu Aschraf oder Arafat? Also das klang schon für mich von Flo her wie Arafat Arafat, ne? Ja Ja, das war auch War das auch? Ja doch, 2017 Ja, ja, war Von wen? Ja, Farid Bang, Digga Warum hat er nicht Namen gedroppt einfach? Ich glaube ehrlich, Farid Dafür war Farid Bang bekannt immer Namen zu droppen Der hat keine halben Sachen gemacht Ich kann mir echt vorstellen, Farid kann das wissen wer das war, ne? Düsseldorf Düsseldorf Was meinst du denn? Düsseldorf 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 Ja, okay Ja, okay Ja, okay Ja, dafür auch Geld bezahlt, ne? Ist das dann auch nur noch Chill, Digga oder ist das Arbeit? Arbeit Ja Geht noch Fake Fake Von hinten rum wollten sie allesamt an meine Appes ran, doch was ihr nicht versteht ist, dass man Messi nicht bezahlen kann Ich mach mein Sohle hart, schreib den Text in Polen Shirt, weil ihr die Wahrheit nicht in irgendeiner Doku hört Ekelig Ich glaube man könnte echt ne ganze Edition über Bushido machen, man könnte ihn so zersägen Bruder, Bushido? Zersägen, ne? Njamal Ja, Landonioиц Vorm Zelltraktenwärter ging mein Weg bin mein Macher wie Attila Rebmann Davon ist das an diesem, Digga, der ist echt, kein Mahler, der ist einfach nur Cringe Glaubt mir eine Sache, ne? Eine ganze Folge über den... Jero Bushido oder die ganze Art Segen, ne? Na, hauptsache, ihr sagt, das ist King of Rap. Euer King of Rap. Der hat ihn darüber angesprochen, ne? Ja, ja, der hat ihn darüber angesprochen. Haha, geil! Genau da hat er ihn darüber angesprochen, ne? Geil! Ja, ich kann nur nicht gucken. Aber echt das Ding. Jetzt, er ist Best Friend mit Bild, eine Kooperation. Peter Rosberg. Ich hab was besseres zu tun, als mit Reportern zu reden, die am Ende sowieso nur meine Worte verdrehen. Ja, aber Bushido ist bei sowas der King, ehrlich. Wiedersprüche, den kannst du jetzt... Für mich ist er nicht King. Nix King. Er ist aber eine Legende in Deutschland, kann man nicht sagen. Digga, er ist King und Wiedersprüche, ich sag dir ehrlich. Ja, mein Neues ist für mich noch ein bisschen krasser. Auch, auch! Der ist auch stark dabei, ne? Wer?! Bushido? Digga, Bushido? Kannst du eine Stunde voll? 10 Stunden? 24 Stunden! Oh nein, Bushido Edition. Oder ehrlich, will ich auch für... Bushido Edition. Ich bin mal. Genau, bei mir. Mal